Ich bin Madlaina Janett und spiele Bratsche bei den Fränzlis. Meine Wurzeln sind im Unterengadin, aufgewachsen bin ich im Thurgau und wohne jetzt schon ein paar Jahre in Zürich. Ich bin Musikerin geworden, weil es einfach so passiert ist. Also einerseits ist Musik als Beruf gemacht worden in unserer Familie, aber auch ganz selbstverständlich als sehr intensives Hobby. Und dann hat sich das wirklich so einfach so ergeben. Es ist zur richtigen Zeit eine Stelle frei geworden bei den Fränzlis. Also es ist wirklich nie so gewesen, dass ich mir überlegt habe, ich möchte jetzt Musikerin werden, sondern es hat sich so Schritt für Schritt von selber ergeben und jetzt können wir es auch nicht mehr ändern. Also das Lässige am mit anderen zusammen Musik machen sind so die Momente, wo man zusammen, ohne es wirklich zu wollen, den Groove findet. Also wenn es matcht. Am besten geht's, wenn man es gar nicht so fest will und plötzlich ist es wie, wenn's füreinander gemacht wäre und dann geht's wie so ein bisschen von selber. Denn so stelle ich mir zum Beispiel Surfen auf einer Welle vor, wenn das klappt. Und das ist irgendwie so Magic Moments und für die probiert man's immer wieder. Mia Bella Firenza, also mein schönes Florenz auf Romanisch. Das ist ein Walzer und nur der Titel zeigt ein bisschen so die Verbindung vom Engadin und Italien. Also im 18. und 19. Jahrhundert sind ganz viele Bündner und Engadiner auf Italien emigriert, um dort zu arbeiten. Und die haben dann natürlich auch Musik zurückgebracht. Und das ist ganz ein populäres Stück im Engadin. Also ich denke, Musik ist so wichtig für die Leute, weil es eine von diesen Kulturformen ist, wo sehr zugänglich sind. Und Musik ist einfach etwas, wo wie bei allen innerhalb von Sekunden etwas auslöst. Also bei den Musikern und beim Publikum und im besten Fall tut man sich gegenseitig noch befeuern. Das hat's jetzt halt nicht so viel gegeben dieses Jahr, aber wenn wir dann mal spielen sind, hat man gemerkt, also das Publikum ist extrem dankbar und hat wahnsinnig Freude, dass es eben wieder passiert, der Energieaustausch. Also wenn Corona vorbei ist, dann freue ich mich eigentlich am meisten, dass man wieder kann, einfach ohne zu überlegen, irgendwo hingehen, irgendwo rausgehen, irgendjemanden treffen und sich nichts muss dabei überlegen. Und was ich mega fest vermisse, ist, ich würde sehr gerne mal wieder auf den Tanz gehen und ich meine so richtig Ländler. So. Es muss eng sein und vielleicht noch einer, der bödelt. Das würde ich gerne mal noch mal erleben.